Hallo und herzlich willkommen zurück, liebes Let's Play Universum zu Bastion. So, ja, uns ist natürlich in den letzten Episoden die Bastion so ein bisschen zusammengebröckelt, denn dieser, wie hieß er, Zuchtzack, keine Ahnung, ist ja auch wurscht, wie er heißt, auf jeden Fall ist er uns in den Rücken gefallen, hat unser Monument zerstört, wo wir die ganzen Kristalle und sowas reingesteckt haben. Ja, jetzt müssen wir die ganzen Ebenen, die wir ja so richtig schön aufgebaut haben, wieder zum Leben erwecken. Mit, was war das? Ich glaube, Energiesplittern. Mal kurz gucken hier. Auf jeden Fall diese lilanen Dinger. Vorher waren die blau. Gut, aber er hat hier seine Pfeife vergessen. Die Pfeife. So. Und jetzt gehen wir einfach mal auf die Suche nach dem nächsten Splitter. The city tried to use the shards to stake out the wilds. So much for that plan. Rothus Lagoon, even the brushers stopped going there. Didn't like being eaten. Lagune des Rothus, oder Rothas. Splitter geortet. Der Legende nach hält sich hier die sagenumwobene Knöchelgator-Königin auf. Einen Endgegner hatten wir ja schon in der letzten Episode. Wenn wir jetzt auch noch die Knöchelgator-Göttin sehen, kommt vielleicht schon Endgegner Nummer 2. Oder ist das vielleicht ein Gott für uns? Ich lasse mich überraschen. Was war das denn? Many a tale folks use to scare their children straight originated here. Kann ich den Baum? Ah! Get hasty in a place like this. Ja, ist ja gut. Kann ich den Baum fällen? Nee. Wäre zu schön gewesen. Ach, diese blöde Blume wieder. Nein! All kinds of beasts would go now up from down, still lurking about. Hilfe! Only the city's brushers knew their Was? Way around the lagoon. Wie? Die Vögel explodieren? Alter! Oh, doofes Vieh. Even the brushers learned to fear this place. Whoa, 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 whoa! Das gibt's doch nicht, wie schnell ich jetzt schon kaputt bin. Boah. So. Ich weiß, ich hätte auch hochgehen können. Vielleicht. They used to think that ankle gators were extinct. Ja, so ist. Well, they ain't. One of them's been living in the tall grass. Du Scheiße. They called her Queen Anne. Queen Anne, ja, sehr schön. Verdammt. Oh Gott. Toll, hätte ich das gewusst. Hätte ich das gewusst, dann wäre ich hier sofort runtergegangen. So, denn hier ist nämlich nichts mehr. Außer. These beasts, they don't like company. Ja. Was? Ah. Du, ah! Komm her! Nein! Ah! Oh. Das ist gut, bleib so. Ja! Na. Boah. So, meine Güte. Direkt mal was süppeln. Boah, perfekt. Ah, nee.
Ich weiß ja nicht, wem es beim Spielen auch so geht. Also entweder, ja, wenn ich irgendwie spiele, dann passiert mir das jedes Mal. Also ich sehe Let's Plays ja eigentlich gar nicht so als wirkliche Let's Plays. Ich spiele einfach, weil ich Bock drauf habe. Ja, so, und ich möchte die Erfahrungen, die ich so beim Spielen mache, gerne mit euch teilen. Wer Bock hat, gut, wenn nicht, dann nicht. Ah, oh nee, ah. So, und es kommt... Aber es kommt immer wieder vor, dass ausgerechnet dann ich irgendwelche Nachrichten aufs Handy kriege oder mich ruft dann irgendwie spontan jemand an. Das ist verhext immer, wenn ich zocke. Das ist echt komisch. Ach, hier geht's weiter. Oh. Turns out Queen Anne got a hold of a shard. Ankle Gators love shiny things. So, Putsche. Oh, was bist du denn? Sollte ich da nah rangehen? Ich glaube eher nicht. No, what smells worse than an ankle gator's breath? A stinkweed. Oh. Wie kann ich dem denn ausweichen? Das ist ja grauenhaft. Der stinkt doch bloß. Oh. Ja. Ach komm, ich hau jetzt einfach das ganze Ding kaputt. Ah. Ja, erstmal was zuppeln hier. Mann. Oh nee, nicht schon wieder so ein Vogel. Ain't time for pecker hunting, but the kid can't resist. Es geht doch. Can't fight Queen Anne without the proper tools. Was mit einer richtigen Waffe? Was? Hallo, And it ain't raining. The brushers use their pikes to keep their distance around here. Now the kid can do the same. Nein! Ich muss jetzt echt gegen dieses Vieh spielen. Kämpfen. Okay, spielen. Spielen. Ah! Nein! Ach, sharp sticks make Queen Anne nervous. So she backs off a bit. Was ist das für eine Musik? Die ist irgendwie viel zu lieb für diese jetzige Situation. Also, hä? Das jetzt mal gar nicht. Ich hätte jetzt eher so an, weiß ich nicht. Indiana Jones oder Crocodile Dundee würde jetzt irgendwie dazu passen, aber. Wo ist die Olle denn jetzt? Queen Anne. Kids got a mean throwing arm. Auf jeden Fall muss ich gleich. Ja, ist klar. So, komm, geh auf. Geht doch. Oh nee, nicht schon wieder sowas Stinkendes. Oh nee, nicht schon wieder sowas. Can't fit down some of these narrow paths. Geh kaputt! Da bräuchte ich eher so einen Ventilator für dieses blöde Vieh. Geh weg! Blöde Wolke, irgendwas leuchtet doch hier. Was war das denn jetzt? Oh, und was zu essen. Und diese blöden Röhren, ne? Kind of twisted trap. One bad step in that tall grass and he's Queen Anne's lunch.
Wow, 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 wow. Was hab ich denn jetzt? Nein, ich hab nicht mehr meine... Shit. Das gibt's doch nicht. He holds his ground. Seems the queen's running out of options. Also mein... Da ist es ja. So. Also irgendwie muss ich sie in die Enge treiben, damit ich sie erstmal überhaupt überwältigen kann, so wie ich das sehe. The closer you get to an ankle gator's lair, the thicker the tall grass grows. Ah, okay. Ah. Kids gotta make a run for it. Hallo. That old gator's right on his tail. Oh, er wird aber kein Zucker schlecken jetzt. They make a tasty snack. Nein! Oh, verdammt! Das gibt's doch nicht! Nein! He's got one mean bite. Ich will doch nur diese blöde Pflanze fertig machen. Geht doch. Ich kann doch nicht jetzt schon mein... Hau ab. Hohes Gras, weißt du. So, das ist mein letzter Trank. Was mache ich jetzt? Just looping. Queenie must have scared a bunch of peckers out of hiding. Seems even stinkweeds know to stay away from the queen. Hau ab. Nein, ich will dein stinkendes Zeug nicht. Oh, ne. Etwas Spitzes. Nein. Oh, das ist ja doch schon ein bisschen hart jetzt. Etwas Spitzes. Was soll das sein? Egal. Ein Aufwertungsmaterial für den Schleicherspieß. Ah, okay. Ein guter, ja, das ist ja egal. Man muss nur wissen, wofür das überhaupt gebraucht wird. So. Durchs hohe Gras geht's weiter. Achtung, wir müssen uns beeilen. Denn die Queen hat schlechte Laune. Gut, dass Queen Elizabeth sich keine Let's Plays anguckt. Ich glaube, sonst wäre sie etwas angefressen. Was ist das denn? Ein Knöchelgator-Ei? Echo-Gators don't much care for their young. That's why there ain't many around. Hallo. Wanna know how to find an alligator lair? Hilf! Oh nein! They use a kid as bait. Ach du Scheiße. Ja, super. Now she's coming for him. She's got nowhere else to go. The shard's sitting in plain view. They say if you run across an ankle gator, you better keep running. She's starting to get annoyed. Ich will eine Lebensanzeige von diesem Vieh. Verdammt, nee. Oh, nee, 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 da kommen ja mal mehr. Wird schneller! Oh Gott, nein! Oh, das ist ja jetzt unfair. Das ist ja mal voll unfair! Nein! Ey, das... Shit! Das war ja mein letztes Leben. Quatsch, mein letzter Versuch. Da habe ich ja gar nicht mehr dran gedacht. Ah, Mann! Ich weiß, die wurde immer schneller und mehr Gegner kamen hinzu. Du dachtest schon, ja? Natürlich mit Götzen, so Quatsch. Verdammt nochmal. Rothas Lagoon. That ain't the sort of place you'd want to go by choice. Es ist ja schon seltsam, dass ausgerechnet hier dieser Knöchelgator ist. Many a tale folks used to scare their children straight originated here. Ah.
all kinds of beasts what don't know up from down, still looking about. All of the city's brushes knew their way. Das ist doch nicht wahr! Diese blöden Vögel! Alter! Schon wieder! Meine Güte, ey. These beasts, they don't like company. Ah! Like this. Damn. So. Verdammt nochmal. Ja, komm her! Dummer Vogel. So. Ja, genau. Mach ich dir selber Schaden an dir. So, komm her! So. Ich weiß ja jetzt ein bisschen, worauf ich mich einlassen muss. Und ich muss mehr auf diese blöden Pflanzen achten. Ah! Die sind mir echt schon zuwider, die blöden Dinger. They used to think that ankle gators were extinct. Falsch gedacht. Well, they ain't. One of them's been living in the tall grass. They called her Queen Anne. Turns out Queen Anne got a hold of a shard. Ankle gators love shiny things. Komm, schieß! So. So. Hoffentlich kriegst du deine ganzen Stacheln wieder selber ab. The lagoon's got plenty of other dangers, of course. Oh, kann ich den Baum fällen? Kommt wenigstens was zu essen dabei rum. Nee, leider nicht, so Mist. Wäre auch zu schön gewesen. Stellt sich einfach an den Baum. Ist immer wieder zurück. Ich muss mich beeilen. Ich muss mich beeilen. Verdammt, ich kann nicht mehr. Heimliche Angriffe. Ain't time for pecker hunting, but the kid can't resist. Ist er hin? Weiß ich gar nicht. So. Can't fight without the proper tools. Diese blöden. Ja. They say you can't hurt an ankle gator unless it's raining. And it ain't raining. The brushers use their pikes to keep their distance around here. Now the kid can do the same. Oh man. Komm. Verdammt. Nein. Boah. Sharp sticks make Queen Anne nervous. Nein, so ah, nicht aufgepasst. Oh. Habe jetzt einen spitzen Stock hier. Mann. So, wir sind ein bisschen mal zufrieden. Oh ne, oh. Ja, wunderbar. Eieiei. Etwas Fieses. Most of those peckers are smart enough to stay out of Queen Anne's way. Etwas Fieses. Ach ja, von dem Knöchelraptor-Gedöns da.
Ja, ich weiß doch. Ah, nee. Weiß gar nicht. Jetzt weiß ich auch, warum wir da angezogen wird. Kids got a mean throwing arm. Oh Gott. So. Those pincushions been living off the ankle gator scraps. Na, komm, schieß. Ha. Etwas Stinkendes. Queen Anne can't fit down some of these narrow paths. So. Entschuldigung, ich habe heute nicht geduscht. Und Zähne geputzt habe ich auch nicht. Voll benebelt durch das Zeug. So, jetzt wird es wieder etwas schwieriger. Denn, ah ja, die kommt ja auch wieder. Queenie leads the kid into some kind of twisted trail. Nein. One bad step in that tall grass and he's Queen Anne's lunch. Na, komm, so. He holds his ground. Seems the queen's running out of options. Ah, guck mal hier. Ist jetzt zu schnell dafür. Flupp. Geht doch. So, komm raus, Blum. Und natürlich das hohe Gras, meine Güte. Der labert mir immer was voll da, aber ja, das ist schon so. Kids gotta make a run for it. War die eben auch schon die? Those leaping lunkheads don't like Queen Anne any better than a kid. That old gator's right on his tail. So. Es geht doch. Auch wenn ich natürlich das Schwert ein bisschen vorzuge, aber natürlich gegen so ein Vieh und auch natürlich eine Distanzwaffe macht hin und wieder doch ein wenig Sinn. Nicht immer, aber mein Gott. Muss ich diese komischen Sachen da aufsammeln? Queenie must have scared a bunch of peckers out of hiding. Mach blöden Vögel! Oh. Der hat aber auch viel Energiepunkte, das dumme Vieh. Das dumme Ding ist Stinkvieh. Seems even stinkweeds know to stay away from the queen. So. Ja, der Rest ist ja wurscht. Mein Gott, ein bisschen stinkt uns immer. So, Vorsicht, haben wir mal einen Schluck aus der Pulle. Uah. Ankle gators don't much care for their young. That's why there ain't many around. Nein! Hau ab! Shit, viel. So, jetzt wird lustig. The shard sitting in plain view. Now she's coming for him. She's got nowhere else to go. Das gibt's doch nicht. If you run across an ankle gator, you better keep running. So.
Ja. Guckst du, wa? She's starting to get annoyed. Langsam wird sie sauer. Ja, und deshalb ruft sie sich ein bisschen Unterstützung. So. Ja. So, zack, zack, zack. Und komm, ein Schloch. So. Das ist ja dann egal. So, man kann mal dreimal angreifen. Zack. Wo, was? Wow! Na, ey, noch gar nicht angefangen. Komm, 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 komm. Komm, ich krieg dich diesmal. Na, nochmal. Komm. Rest in peace, Queen Anne. That was for the brushers. Ruhe in Frieden. Jetzt stellt sich mir natürlich die Frage, hätte ich sie erledigen müssen oder hätte ich es auch bleiben lassen können? Denn, wenn es die letzte ihrer Art war, sind wir so eine Art Wilderer, oder? So, ab zum Skyway. Kids done what needed to be done. Benutze die Splitter, um jedes Gebäude in der Bastion zu verbessern. Beziehungsweise, was heißt so? Queen Anne's reign is over. We even got a crown jewel. So. Ah, da sind wir wieder in der Bastion. So. Ja, diesmal in der Folge konnte ich euch leider nicht so viel zeigen, denn wir waren ein wenig zu schlecht, beziehungsweise, was heißt wir? Ich konnte es einfach nicht gebacken kriegen, einfach mal in meinem Hinterkopf zu behalten, ey Junge, du bist ja schon zweimal gestorben und wenn es jetzt das dritte Mal wird, ey, du bist kaputt. Ja, Entschuldigung. Gut, ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Wir werden auf die Suche weiterhin gehen, auf die Splitter zu besorgen und natürlich Bastionen wieder aufzubauen, beziehungsweise zu verbessern. Gut, liebes Let's Play Universum, ich wünsche euch einen schönen Tag, einen schönen Abend, was auch immer. Macht keinen Quatsch, lasst mir gern Daumen da und nicht vergessen, I came to play.